Eins, zwei, drei, vier, fünf Zahlenblocks. Eins, zwei, drei, vier, fünf Zahlenblocks. Eins und noch eine sind zwei und noch eine ist ich, die drei. Fünf, vier, drei, zwei, eins, Zeit für etwas Zahlenspaß. Du kannst auf uns zählen, wir sind die Zahlenblocks. Zahlenblocks. Hopp, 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 hopp. Die Übungen, die Zunge, die Zunge. Schaut auf mich, zwei Bälle werfe ich. Ich kann meine Übungen machen. Hallo Team! Hallo Fünf! Nun, sind wir alle da? Wie können wir Klarheit erringen? Natürlich durch dieses! Achtung, fertig singen! Eins, zwei, drei, vier, fünf! Das klingt gut! Was sollen wir heute tun? Im Sonnenschein spazieren? Durch den Wald laufen? Auf einem Baum hochklettern? So tun, als wären wir Piraten! Eine ganz neue Welt entdecken! Lasst uns ein Abenteuer erleben! Juhu! Sind alle bereit? Los geht's! Auf geht's in ein großes Abenteuer! Wir wissen nicht, was der Tag bringen wird! Los geht's in ein großes Abenteuer! Und jetzt singt mit! Eins, zwei, drei, vier, fünf! Das klingt gut und wir starten noch einmal! Auf geht's in ein großes Abenteuer! Wir wissen nicht, was der Tag bringen wird! Los geht's! Wir wandern im Sonnenschein und jetzt singt mit! Wartet! Bin zu klein! Ich seh nichts! Drei, eins, vier, fünf! Das klingt aber nicht gut! Das ist die falsche Reihenfolge! Ich weiß schon, hey du! Diddli, diddli, du! Die kleinste da lang! Die größte da lang! Los! Ich bin größer als du! Ich bin kleiner als du! Diddli, diddli, du! Ich bin größer als du! Ich bin kleiner als du! Diddli, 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 du! Ich bin größer als du! Ich bin kleiner als du! Diddli, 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 du! Stimmen wir wieder überein? Haben wir das Richtige getan? Und jetzt singt mit! Eins, zwei, drei, vier, fünf! Das klingt gut und wir starten noch einmal! Auf geht's in ein großes Abenteuer! Wir wissen nicht, was der Tag bringen wird! Los geht's! Wir rennen durch den Wald! Und jetzt singt mit! Eins, zwei, vier, fünf! Das klingt nicht gut! Da fehlt doch jemand! Wer kann das sein? Schaut ihr nach! Ich bin die Eins, beginnt mit mir! Ich bin die Zwei und komme nach der Eins! Ich bin die Vier, ich komme nach der Drei! Drei! Drei ist verschwunden, wo ist die Drei? Seht mich an, ich bin die Nummer Drei! Drei! Ich weiß, was ich tue! Diddli, diddli, du! Ich bin größer als du! Ich bin kleiner als du! Diddli, diddli, du! Ich bin größer als du! Ich bin kleiner als du! Diddli, diddli, du! Ich bin kleiner als du! Stopp! Stimmen wir wieder überein? Haben wir das Richtige getan? Und jetzt singt mit! Eins, zwei, drei, vier, fünf! Das klingt gut und wir starten noch einmal! Schaut! Eins, zwei, zwei Segelboote! Wir können Piraten sein! Ha? Ja! Auf geht's in ein großes Abenteuer! Wir wissen nicht, was der Tag bringen wird! Los geht's, wir segeln auf dem Ozean! Und jetzt singt mit! 5, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Das klingt aber nicht gut. Das ist die falsche Reihenfolge. Ich weiß jetzt, was ich tue. Diddli, diddli, do! Ich bin größer als du. Ich bin kleiner als du. Diddli, diddli, do! Ich bin größer als du. Ich bin kleiner als du. Diddli, diddli, do! Ich bin größer als du. Diddli, diddli, do! Stop! Stimmen wir wieder überein? Haben wir das Richtige getan? Und jetzt singt mit! 1, 2, 3, 4, 5. Das klingt gut und wir starten noch einmal. Auf geht's in ein großes Abenteuer. Wir wissen nicht, was der Tag bringt. Wird! Los geht's, wir entdecken eine neue Welt. Und jetzt singt mit! Juhu! 1, 2, 3, 4, 5. Juhu! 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 Das möchte ich sehr gerne! Ihr versteckt euch! Und ich suche. Hä? Du findest uns nicht wenn du da sitzt! Ach nein, werde ich nicht. Ich bin gut in diesem Spiel. Ich werde euch finden und auf euch zeigen! Juhuuu! Juhu! Juhu! Eins, zwei, drei, vier, fünf. Juhu! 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 Oh, jetzt weiter. Versteck dich hinter mir. Wo kann ich mich verstecken? Ich weiß es. Hinter dir. Vier. Ups. Vier. Plus eins ergibt fünf. Versteckt oder nicht? Ich komme. Hab dich vier. Hab dich eins. Fünf. Minus eins. Ergibt vier. Schau. Fünf sagte, sie würde auf uns zeigen. Fünf war genau hier. Wie? Hm. Hm. Ich bin die Drei. Meisterin der Verkleidung. Zwei. Plus drei. Ergibt fünf. Versteckt oder nicht? Ich komme. Hab dich zwei. Hab dich drei. Fünf minus drei. Ergibt zwei. Ein paar Fingerabdrücke. Fünf hat uns gefunden. Aber, aber wie? Ja. Fünf. Du bist hier. Wie hast du? Ich sagte doch, ich bin gut. Jetzt bin ich mit Verstecken dran. Oh, ja. Eins, zwei, drei, vier. Versteckt oder nicht? Fünf. Vier Koffen. Zinsen. Oh. Oh. Alle. Plus vier ergibt. Fünf. Hab dich. Fantastisch. Könnt ihr mich wiederfinden? Fünf. Minus vier. Ergibt eins. Komm schon. Felsen. Drei. Plus zwei. Ergibt fünf. Habe dich. Fantastisch. Findet ihr mich nochmal? Fünf. Minus zwei. Ergibt drei. Habe dich. Ihr Helden. Ihr alle habt mich gefunden. Ja. Kannst du uns beibringen, so gut im Verstecken zu sein wie du? Aber sicher doch. Probiert das mal. Vier. Ups. Oh. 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 Wow. Das ist neu. Wo bin ich? Wer bin ich? Ah! Uh! Oh! Oh! Eins! Ein Vogel! Hallo, Vogel! Eins! Ein Baum! Hallo, Baum! Eine wunderbare Welt und ein Ich! Eine Ameise! Hallo, Ameise! Eine Biene! Hallo, Biene! Eine wunderbare Welt und ein Ich! Wenn du bis eins zählst, fühlst du dich nie bang. Bis eins zu zählen dauert nie so lang. Es gibt keinen Grund zu warten, denn du kannst gleich weiter starten. Komm, hast du begonnen! Eins! Schon gewonnen! Eins! Ein Vogel! Eins! Ein Baum! Eins! Eine Ameise! Eins! Eine Biene! Eine wunderbare Welt und ein Ich! Eine Sonne oben im Himmel Ein Boot auf dem Meer Eine wunderbare Welt und ein Ich! Ein Wal schwimmt vorbei Ein surfender Schimpanse Eine wunderbare Welt und ein Ich! Eins! Eine Sonne Eins! Ein Meer Eins! Ein Wal Eins! Ein Schimpanse Eine wunderbare Welt und ein Ich! Wenn du anfängst zu zählen, bin ich die richtige Menge Ich bin als Erste dran Du kannst auf mich zählen Ich bin eine von Millionen Ich bin einmalig Oh, eins! Eine Decke Eins! Ein Korb Eins! Ein Apfel Hallo Apfel Eins! Eine Wolke Oh! Eins! Ein Regentropfen Aha! Eins! Ein Regenschirm Oh! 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 Eine nasse Eins! Habt ihr das gesehen? Hallo? Oh! Es könnte einsam sein Wenn ich die Einzige bin Und nicht sehr lustig sein So ganz alleine zu sein Bin die Nummer eins Und ich gewinne Fang erst an Und in diesem Sinne Ich könnte der Beginn von etwas sein Vielleicht kann ich Teil von etwas Größerem sein Einen Berg zu besteigen Eine wunderbare Welt Eine wunderbare Welt Eine wunderbare Welt Und ein Ich Ich bin die Eins Das war lustig Ich bin die Nummer einsam Untertitel Oh! Ja! Und ein Ich bin die Nummer Bedeut Bis zum nächsten Mal Vielen Dank.